Bist du echt verkältet? Ja, immer noch. Das interessiert mich aber nicht, deswegen. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. Hallo miteinander, welcome back to diese Google. Void. Weiß immer noch nicht, wie man das sagt, aber egal. Und jetzt, was ist vorher gesagt? 34.000 haben wir geschafft. Ja, Ja, 34. 34.000 werden wir jetzt toppen. Fuck life, bitches! Who sells the best? Weed. What? Cars wieder, sicher. What? Houses. Okay, fuck this shit. Gas. Brass. Leggings. Warum sucht jemand, wer am besten Leggings verkauft? Ja, und vor allem, wer die beste Batterie hat. Car Und die beste Armor in Fallout 4 ist natürlich wichtig. The hell? My friend is addicted to drugs. Oh, when we come in, you're gonna hear this. Okay. Das ist süchtig, oder? Sex. Ja, das wollte ich auch sagen. Ja, ist süchtig, ja. Internet. Im Internet. Das gibt's. Xanax. Coke. Weed. Oh my God. Videogames. Videogames. Opiates. Adderall Pills, her phone. Oxycontin. Alter, was suchen die Leute, Mann? Ja, vor allem her phone, weißt du? Ja. Rachel und wir sind out. Also vielleicht etwas eingeben, mir scheißegal. Rachel. Weißt du, wenn ich sie als Ganzes höre, denke ich, ja, die kenne ich. Oder auch schon gehört. Nein, nicht mal dann. I start. Exercise. Das muss schnell schauen, wie man schreibt. Ich glaube, es ist so, ich bin mir nicht sicher. Exercize. Exercise. Ja, okay. Should I start my life? Should I start? Should I start the PC? Nee. Ein YouTube-Channel, zweiter Stelle. Wieso fragen das Leute? Gell? Dann finden sie einen Blog. Ja, ey, mach einfach. Nein, mach nicht, ist gefährlich. Ja, vor allem weißt du. Ja. Mach Also, next round, bitches. Wir haben erst Names, 5000. Okay. Oder was immer. Questions, ja, wir alles wieder von vorne. Ja. Was ist ein Cucumber? Mit G, G, G. Und Gurke fängt auch mit G an. Stimmt oder stimmt nicht? Das sind doch die Gurken. Also Gurken, meinte ich. Schnell Also, weißt du, abchecken. Kuku. Wirf. Ich mach jetzt mal weird. Ja, ist Gurke. Ist Ding. Also weird. Ach, ja, Sweet, sour aber, oder so. Sweet, soll ich mal? Ah, wir haben nur noch einen gehabt. Good for fruits, berries, water. Why do people like sex? Wenn das jetzt nicht stimmt. Okay. Sex? Letzter Stelle, Mann! Aber nicht. Also wird noch viel abgetragen. Also, Games. Ich hatte zuerst gedacht, wir suchen etwas mit Sex, als anderes Wort. Anal. Ein anderes Wort für Sex, anal. Feed, Future, Undertale, Horror Movies. Beer, Music, Cats, Bernie Sanders. Siehst du, aber Trump ist nicht dabei. Anime. Names. Jennifer Lopez. Lawrence. nicht so Lopez. Lopez. Jackpot Bitch. Jennifer. Jennifer. Oder auch nicht. Jennifer. Ist das Jennifer Aniston oder so etwas? Oh, Dings! Nein, warte. Nein, ich habe voll andere im Kopf. Ich will sagen Jennifer Lawrence, aber die haben wir auch schon. Nein. Pornodarstellerin. Ja, wieder gerade etwas. Da kann ich doch den Namen nicht, man. Mich interessiert doch nicht, wie die heißen. Die. Ja, eben, darum habe ich gedacht, weißt du, so, oh nein, doch nicht. Aniston. What? Aniston. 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 So, Ja. sicher. Ja, glaub's. What? Wer ist das? Kann Schauspieler. Warte, ich habe etwas. Jennifer. Hudson. Oh mein Gott, Mann. Ah, also, wenn jetzt schon toppt, gut. Stimmt, Mann. Also, warum kennen wir so viele Jennifers? Ich glaube, sie sind echt alle geil. YOLO. Garner, Grey, nicht, kann ich keine. Ja, ne. So ein Espresso-Glas. Ja. Also, komm jetzt toppen wir die Scheiße. Can I be a Homosexuell. Ich glaube, so irgendwelche. Nein, sexual. Das fragt doch niemand. Idiot. Ja, mir wird's nicht sicher. Kann ich sein, weißt? Ja, weißt du, vielleicht etwas schaffen, weißt du? Astronaut. Model, Doctor, Surgeon. Siehst du, alles schaffen, Ding. Lawyer, Male Model, Delegate. Mehr bin ich schwul. Ja, so dumm, Mann. Wir sind aber dumm. Aber easy, wir haben es getoppt, oder? Ja, wiederum 1000 Punkte mehr. Wir Nice. schaffen uns da rauf. Jennifer hat uns den Arsch gerettet. Ja, Jennifer sagt. Ja, ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Wenn es euch gefällt, gebt Bescheid, dann machen wir das nochmal. Wenn nicht, dann machen wir es eh nochmal. Als ob es uns interessiert. In dem Fall. So, schön. schön, hä?